In den meisten Kirchen ist das Verständnis so, dass diejenigen, die besser leben, die heiliger leben, die sich voll an die Bibel halten, die sind mehr in der Mitte. Diejenigen, die für die Wahrheit einstehen, die gehören dazu. Und diejenigen, die eher am Rand sind, das sind eigentlich grundsätzlich, in den meisten Kirchen ist es so, dass es diejenigen sind, die vor allem auf Gnade angewiesen sind. Wenn ich mich richtig benehme, dann gehöre ich dazu. Und wenn ich mich nicht benehme, so wie das eigentlich diejenigen hier machen, dann bin ich am Rand. Mein Bild von Kirche ist, dass das Kreuz in der Mitte ist. Und jetzt, das Kreuz ist für jeden ein Anstoß, weil es fordert jeden heraus, der gesetzlich denkt, der nur auf Gnade setzt, auf Wahrheit setzt und sagt, so muss es sein. Und gleichzeitig ist es eine Riesenprovokation für jeden, der sagt, Gott vergibt mir sowieso. Und ich träume eigentlich von einer Kirche, wo Menschen überall hier sind, verteilt, diejenigen, die mehr Gnade brauchen, auch hier sind. Und wir sind auf diesem Weg zum Kreuz. Das heißt in der Bibel auch Jüngerschaft. Und bei diesem Modell ist nicht das, was uns verbindet, ein Standard, den wir setzen und du gehörst dazu, wenn du das erfüllst, sondern eine Haltung, die sagt, es braucht Demut auf diesem Weg zu Christus hin.